Vous allez à Oberhofen? Ja, Oberhofen, où nous allons in Everhofen, genau, près de Bischwiller, Schirren, Schirrein, qui organise donc Oberhofen son traditionnel Mesti de la Saint-Michel. Und do ich viel los wieder, plein de choses au programme. Par exemple, déjà la fête foraine qui s'installera près du stade de foot sur le parking. Il y aura aussi une exposition gratuite, Kostelos, vous adorez ça, je le sais, dans le hall des ateliers municipaux, des expositions de modèles réduits. Donc, il y a kleine Fliegersen, des avions, des bateaux modèles réduits, kleine Schiffer, Ovrotzig, des trains, plein d'autres choses, des maisons miniatures. Et on vous invite à découvrir tout cela entre le samedi 30 septembre jusqu'au mercredi 4 octobre, où on vous invite donc à toutes et à tous à faire la fête à Oberhofen in Everhofen. Écoutez, c'est parfait. Je n'entends que Karchmott, c'est à très vite sur francebleu.ss.fr. Merci Eva Volz, schönen Tag. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und da geht's wieder los für eine volle Stunde auf Elsassisch nach den Nachrichten auf France Bleu Elsass. Wie nachher auf francebleuelsass.fr und mit ihrer Applikation France Bleu auf dem Smartphone, auf der Tablet. Und da geht's los. Wir reden heute morgen von Geld. C'est schon auch wichtig mit dem Crésus und mit der Chalmel Paulette. Wie mit uns sich? Bonjour Paulette. Ja, guten Morgen, zusammen. Wie geht's sich? Ja, gut. Ja, gut, sind noch gut hergekommen? Ja. Verstockung, nichts? Ja, ein bisschen ein Problem mit dem Traum, aber das ist durchgegangen. Das geht, wir sind schon da in der Zeit, und das ist Hauptsache. Ich bin in der Furcht gegangen von dem, voilà. Aber voilà, ihr habt alles vorgesehen. Ganz genau. Ihr seid mit uns vom Crésus reden, für die, die es nicht kennen. Was ist der Crésus? Ja, also Crésus ist eine Association, die jetzt 25 Jahre alt ist. Crésus ist gegründet worden 1992. Und wir haben 25 Assoziationen in Frankreich. Wir haben 134 Sites, wie die Leute können telefonieren, können kommen, können reden mit ihrem Problem. Und wir haben 529 Benevol in Frankreich. Natürlich, Elsass ist gut. Elsass, wir sind im Haut-Rhin, wir sind im Bas-Rhin, Alsace du Nord, wir sind Moselle, wir sind überall. Voilà. Und 2016 haben wir 605 nouvelles Situations gehabt in Frankreich. Donc, Probleme, das sind Leute wie ein Accident de l'avion. Voilà. Wir können Leute wie vielleicht gebeuert haben, wie noch die Arbeit verloren haben. Das ist dort ist nichts Neues, wenn man auf einmal am Chômage ist. Und noch, was machen wir noch? Aber wir gehen zum Crésus. Aber was wir genau können machen und was wie wir uns helfen tun, das werden wir uns erzählen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass mit der Paulette Chalmel, wie mit uns ist vom Crésus. Und wenn ihr eine Freude habt, 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. France Bleu. In der Taverne kehrt ich ein, da sah ich dich beim Kerzenschein. Und nach dem ersten Tanz mit dir hat sich die Welt gedreht mit mir. Die Buzuki, die Nacht und der Wein, ja, sie läuteten für uns die Liebe ein, als die anderen schon alle gegangen, schien der Mond nur für uns ganz allein. Die Buzuki, die Nacht und der Wein brachten uns dazu, einander nah zu sein, als das Lied von der Liebe sie sangen. Die Buzuki, die Nacht und der Wein. Die letzten Kerzen gingen aus, da gingen wir verliebt nach Haus. Und jeder hat dabei gespürt,
Phänomene de Graziano di Buzuki, die Nacht und der Wein. Oh la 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 la, rot alles für ein schöner Tag verbringen mit France Bleu Elsass. Wir hoffen also, so wie ich alles gut geklappt. Und wenn ihr vielleicht, ja, es sind viele Leute, wie sie haben, Geldprobleme, aber für das ist der Crésus da. Wir reden davon mit der Chalmel Paulette, wie mit uns ist im Studio. Und Paulette, schon einmal, wer kann im Crésus anrufen oder zum Crésus kommen? Also, alle nicht können kommen. Der Numero de Telefon ist 0390 22 11 34. Du können alle morgen telefonieren vom 9 bis am 12 und vom 2 bis am 5. Und nun nehmen wir ein Rendezvous und nun sagen wir schon, wie es geht bei euch. Wir gucken immer, dass es am besten ist. Voilà. Und wir haben ja Service Accompagnement budgétaire. Das sind Leute, die noch kein großes Problem haben, aber wenn vielleicht nicht gerade so ohne kommen. Nun können sie kommen und nun gucken wir, wie es am besten ist. Vor allem alle Leute, die den Extrait-Konto bekommt, heute ist alles zusammen durchgegangen und alles. Aber wenn jemand anders den Extrait-Konto gibt, dann sagen wir vielleicht, das können wir vielleicht alle Monate etwas bezahlen. Das könnte man vielleicht verlangen in der Bank, dass sie der Remboursement ein bisschen weniger machen. Wenn es nicht klappt, müssen wir wissen, dass wir eine Pause-Mensualität verlangen können. Das ist alles zusammen, was wir bei uns können bekommen. Voilà. Und dann haben wir, wenn die Leute Probleme haben mit Elektrizität oder mit dem Gas von Straßburg, dann kommen wir haben ein Ding und dann gucken wir euer Extrait-Konto und was reinkommt und was nicht kommt. Und dann gucken wir, dass wir die Mensualität, die Faktur vom Gas oder Elektrizität im Monat können bezahlen. Das ist noch alles, es ist immer eine Solution. Voilà. Bloß müssen wir kommen. Aber nicht am letzten Moment, wenn wir denken, oh ja, es geht alleweil nicht mehr, nur kommen wir. Wenn die Pfiff brennt, ist es zu spät. Voilà. Wir können immer, aber nur, voilà. Aber nicht so gut, wie wenn es schnell ist. Also so wie alles, wenn man krank ist, muss man nicht 10 Stunden warten, bis man zum Doktor gehen. Und noch, wenn die Situation ist ein Accompagnement budgétaire, dann kommen wir und dann gucken wir. Und wenn es eben nicht geht, dann müssen wir eben gehen, Dossier de Surendettement. Dossier de Surendettement, das ist jetzt nicht, es sind nicht auf der, steht nicht am Stirn. Es steht nicht an der Stirn, das sind Banque de France. Man kann Angst haben. Und wir sind da, wir haben das Accompagnement, so lange wie wir brauchen. Weil ich bekomme einen Brief von der Banque de France, den Brief müssen wir immer holen. Und dann haben wir immer nur 14 Tage für Antwort gegeben. Nur wenn wir einen Brief bekommen, wie wir nicht richtig verstehen, dann kommen wir, telefonieren wir. Voilà, ich habe einen Brief bekommen von der Banque de France. Ich wollte gerne eine Explikation. Wir können euch ein Rendezvous mit der Person, wie euch der Dossier geholfen hat. Und dann reden wir miteinander, dann haben wir eure richtige Réponse. Der Crésus ist also da für euch helfen. Und wenn ihr eine Freude habt, 0388 25 12 12, Chalmel Paulette ist mit uns. Und wir werden ein bisschen weiter vom Crésus reden. Wer kommen konnte, hat man jetzt gesehen. Warum? Es gibt verschiedene Möglichkeiten für euch helfen. Wir sind da für sie springen. Kostenlos auf France Bleu Elsass 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends. C'est mon combat. Quand le bonheur s'efface, quand l'amour se casse, quand la vie ne te sourit plus. Les passants que tu vois sont vivants pendant que toi, tu leur cries que tu n'en peux plus. Plus rien ne compense ton éternelle absence quand tu ne vois plus que des murs. Plus de soleil, d'orage, de fou rire ni de rage quand tu ne vois plus le futur. Il suffirait qu'une main touche la tienne, que ton regard vers demain le comprenne. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends. C'est mon combat. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends.
premier signe, avant que tu t'abîmes, avant que tu ne perdes pied. On mettra tout en œuvre, on ira vers ton bonheur, qu'importe ce que ça doit coûter. Je t'emmènerai dans les coins où ça chante et ça résonne et personne ne juge personne. On te reconstruira une vie, pas à pas tu guériras. Il suffirait que ta main touche la mienne, que ton regard vers demain le comprenne. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends, c'est mon combat. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends, c'est mon combat. Hey, yeah. Hey, yeah. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends, c'est mon combat. Allez, je ne laisserai pas tes bras baisser plus longtemps. Allez, je ne lâcherai pas, tu m'entends. Ça prendra le temps que ça prendra. Et ton combat, tu m'entends, c'est mon combat. Arkadian, wie kämpft dit Morio France Bleu Elsass? Ton combat, wenn sich noch nie und es ist auch ein Kampf im Leben manchmal, gell, mit dem Geld, wenn man Probleme hat, ja, wenn man die Arbeit verliert, oder du meinen sind allein, oder sind nicht allein, schon einmal die Familie und der Krisis, wie auch wichtig ist und wie ich helfen kann. Chalmel Paulette redet uns davon und Paulette schon einmal, wenn man zum Krisis kommt, muss man sich nicht und nicht schämen. Ah nein, das darf man nicht. Voilà. Jo, wees nou, wir sind da für die Leute zu helfen. Wir sind nicht da für zu sagen, oh, hast du gesehen, die oder... Nein. Ja, Marie-Paul braucht Geld. Ihr meint kommen. Voilà. Das ist noch, wir machen noch schon den Schritt. Voilà. Das ist noch, wenn wir noch zu uns kommen, haben wir schon den ersten Schritt gemacht. Der Wille ist schon da, ja. Voilà, der Wille ist schon da. Und jetzt will ich euch reden vom Mikrokredit. Das ist schon eine Lesung. Voilà, das ist noch eine Lesung, wie wir euch haben. Für die Leute, die einen kleinen Revenu haben, RSA, Ascetic oder Arrêt Maladie oder etwas so, dann können wir den Mikrokredit haben. Das ist ein Kredit, der geht von 500 bis 3000 €. Aber das Geld kommt nicht auf euer Konto. Es ist ein Kredit für etwas, wie wir brauchen. Entweder ein Auto kaufen oder den Permis machen, eine Waschmaschine kaufen oder ein Ordinateur für den Bürger, das Mädel, wenn es etwas braucht für die Schule oder so. Voilà. Und das ist noch haben wir different Renseignements, wie wir noch verlangen. Und noch geht es fort, aber das Geld ist nicht, wir sind keine Bank. Hein. Nun wird es noch einmal vorgeschickt mit Banken, wie mit uns arbeiten. Und wenn wir ein Dossier de Surendettement haben, und wissen ja, wie es ist, wenn es ist gar keine Bank, die euch noch Geld lehnt. Aber der Krisis ist da. Dann kommen wir zu uns und dann sagen wir, was wir brauchen. Und dann können wir uns noch alle Auskünfte, wie wir es machen, für den Kredit zu bekommen. Weil ein Dossier de Surendettement c'est pas une porte fermée, hein. Der ist nicht geschlossen. Es ist immer etwas da, wie wir euch helfen können. Bloß, wenn ich komme und mit einem Devis und noch harte, aber das Geld kommt nicht aufs Konto, das Geld wird nur direkt bezahlt, wie ich es gekauft habe oder wie ich den Permis mache oder voilà. Aber es ist immer eine Lesung da. Bloß, wenn ich bei uns telefoniere, und dann kommen wir. Wenn ich das Rendezvous will im Horin, das ist auch bei uns. Das ist auch 0390 22 11 34. Und wenn schon wenn eben für die Familie wie ein Problem hat und wenn in Frankreich wohnt, ich weiß nicht, im Süden oder in Lille oder wie, telefonieren noch bei uns, wir haben alle Nummern de Telefon. Dann können wir euch helfen, sagen wir, bon, wenn wir hier anrufen, wenn wir dort anrufen. Ihr seid also in Straßburg, 25 Rue de Lausanne, gell? 25 Jahre. Und wir sind eine Föderation.
Also kann man jeden Tag kommen zu euch? Ich kann alle da telefonieren. Bloß Rendezvous sind am Dienstag, Mittwoch und Donnerstag. Hoppla, und alles. Und dann haben wir noch wir haben noch Jurist. Wenn wir ein Problem haben, wenn wir nicht richtig solutionieren können, haben wir Advokat und haben Juristen da. Voilà. Und unsere Bénévoles, die sind jetzt schon lange da, die sind Comptables, die sind anciens Direkteurs. Sie wissen, von was sie reden. Die wissen, von was sie reden. Und die können euch alle Auskunft geben, wie ihr braucht. Ihr könnt also betreuen in Crésus, wie du ich für euch helfen, wenn ihr Geldprobleme habt. Kein Problem. Ein Site Internet, wie man alles findet, vielleicht? Voilà, ja. Das ist www.crésusalsace.org. Und der Pierre Nuss wird uns in nicht einmal 10 Minuten davon reden. Auf France Bleu, Elsass, Paulette, Chalmel, Fimos, merci, dass wir uns gesehen. Es hat mir ein Plaisir gemacht. Wir wünschen euch einen schönen Tag und wir freuen uns, für euch wieder zu finden, für vom Crésus wieder reden und für in unsere Türen helfen, für die Geld Probleme haben. Eine Sendung, wie also, nur kommen, ohne Ding. Wir sind da für euch, dir ist offen, kein Problem. Merci, dir ist auch immer offen, wenn ihr zu uns kommen wollt. Voilà, merci. Bis ein anderes Mal wieder und die Sendung höre ich dann wieder auf francebleuelsass.fr. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Das Orchester Roger Alm, wie man unterstützt auf France Bleu Elsass, dann sind wir mit für einen grossen Preis gewinnen, hier Ende Oktober. Und wir werden ein bisschen auf France Bleu Elsass, da haben sie uns Christol Polka gespielt. Und er hat das Lied so gerne, dass er ist im Studio, er hat gerne Polka. Ah ja, sowieso. Bluesmusik, Polka. Polka ist Leben, Bluesmusik sowieso. Wissen Sie, wir waren heute von Schulden reden. Ihrer Meinung nach gibt es gute Schulden und schlechte Schulden?
Ich weiß nicht. Aber das waren wir miteinander lösen. Wo ist ich Liverpool Platz? Ja, ja. Aber wir möchten doch trotzdem davon reden. Aber zuerst nimmt er uns mit Auto, Caravan, ich weiß nicht, es ist der Gérald de Palmas auf der Straße. France Bleu Elsass. Und wenn ihr fahren und ihr seht etwas, zum Beispiel, sagen wir es uns, 03 88 25 12 12 Champignons wachsen, aber die Blitzer auch. Ja, ja, seht ihr jetzt? Sagen wir es uns, 03 88 25 12 12. Entre toute autre chose, j'aurais dû m'arrêter, faire une pause, et j'étais trop pressé. N'aurait-on pas pu attendre un été? Erreur fatale, j'aurais dû t'écouter. Je me dissociais plus bien du mal, car j'étais sur la route toute la sainte journée. Je n'ai pas vu de doute en toi s'immiscer. J'étais sur la route toute la sainte journée. Si seulement j'avais pu lire dans tes pensées. J'avais perdu l'habitude de sentiments profonds de solitude. Je ne m'apercevais pas que tu étais derrière chacun de mes pas. Erreur fatale, bien le temps des regrets. Je me noie dans un verre de larmes. J'étais sur la route toute la sainte journée. Je n'ai pas vu de doute en toi s'immiscer. J'étais sur la route toute la sainte journée. Si seulement j'avais pu lire dans tes pensées. J'ai fait mon malheur. Car j'étais sur la route toute la sainte journée. Je n'ai pas vu de doute en toi s'immiscer. J'étais sur la route toute la sainte journée. Si seulement j'avais pu lire dans tes pensées. Sur la route toute la sainte journée. Je n'ai pas vu de doute en toi s'immiscer. Car j'étais sur la route toute la sainte journée. Si seulement j'avais pu lire dans tes pensées, oh baby. J'aurais vu de tout toi s'immiscer. Ja, ich kann so, sur la route, Gérald de Palmas auf France Bleu Elsass. Es reicht ja noch nicht, Olvert sehen. France Bleu Elsass. Das kann man manchmal auch sagen, wenn man den Kunden sieht. Ja, Gell, Pierre? natürlich. Habe ich Schulden? Ja, ich rede nicht unbedingt von einem Lohn auf der Bank für eine Wohnung, ein Haus oder ein Auto zu kaufen. Nicht, das waren gute Schulden. Ich rede von schlechten Schulden. Schulden so hoch, dass ich gar keinen Lohn mehr bekomme. Aber das Geld wird direkt für ihre Schulden abgezogen. Vom Patron bis auf die Bank oder vom Staat. Wie kommt man dann an einer sonnige, schlechte Stelle? Was wird man dann als weit personell bezeichnet? Wie können wir vom Loch sich selbst rausgraben? Manchmal geht es nicht allein. Wir waren heute vom Site von Crésus reden auf dem Internet. Es ist eine Institution, wie für die Leute kämpft, wie schwere Geldprobleme haben. Und auch für die Leute wieder anzuschielen, wie sie wieder Geld auf die Zeit machen können. An dieser Adresse ist es crésusalsace.ch.
Du können nicht geholfen werden. Und wie helfen Sie den Leuten? Sie geben gute Rotschläfe für unseren Graben zu kratteln. Sie geben praktische Methoden. Sie haben sogar ein Gesellschaftsspiel veröffentlicht, wie durch im Spiel die Leute wieder anzuschielen, ein bisschen sparen zu können. Wenn Sie das kriegen und Sie kriegen jedes Jahr etwas, wären euch weniger Leute auf der Straße leben. Die Föderation ist im Elsass vor 18 Jahren geboren. Jetzt sind es 14 Regionen in Frankreich, 18 Vereine. Und es ist nie genug, die Anfragen für Hilfe vom Crésus zu bekommen, wären immer höher. Das können ihr alles lesen auf dem Site vom DÖ, alles in einem Wort, crésusalsace.org. Ja, wie können wir Sie helfen? Eigentlich brauchen wir kein Geld spenden, aber wir sollten Zeit gern. Für die Leute, die zu arm sind, wie nehme ich ankommen, aber wie trotzdem noch die Wille haben, zu kämpfen, ob ihr Experte in dem Gebet sind, oder ob ihr Comptable sind, oder ob ihr freiwillige Schwelle wären. Klicke auf dem Site crésusalsace.org, helfen doch die Personen, wie helfen. Jede zweite Minute kommt ein Dossier an dem Komitee de Surendettement. Helfen die Leute mit dem Gesetz, mit Rotschläfen, dass sie wieder die Moral bekommen. Es ist nicht einfach, Geld da wieder rauszukommen. Und der Crésus weiss, dass die Leute direkt Geld brauchen, aber Regeln, Lebensregeln, Methoden, für wieder mit Geld zu handeln und wieder da rauszukommen. Ich kenne alles, was Sie morgen lesen. Es ist an crésusalsace.org. Pierre, hat er noch gerade 50 € für einen Meter? 50? Ja, will er in die Kammerzelle gehen oder was ist los? Na, nix. Ich nehme so Twitch, so wie alle. 5 €? Ja, hopp, das vielleicht. Alle hopp. Und was kostenlos ist, das ist auf francebleuelsass.fr, das alles noch Oberlorische. France Bleu Elsass. Du brauchst doch endlich
France Bleu Elsass. Je sais, c'est un peu court, mais je n'ai plus que ces 3 mots qui coulent de moi comme un flot. Mon amour, je sais, c'est peu de choses, mais cette phrase me grise de son eau de rose. C'est comme ça, je t'aime, etc. C'est un peu lourd, mais j'ai si peur que d'illuminer mon espace. Tu te lasses, mon amour, tu sais, ça chante en moi comme un oiseau qui me tonitruque, qu'il fait beau près de toi. Je t'aime, etc. Qu'il passe vite et c'est déjà le quai de gare où l'on se quitte. Ton départ, mon amour, je ne pourrais plus le dire, mais s'il te plaît, me permets-tu de te l'écrire et qu'un jour on s'aime, etc. Je sais que tu dois fuir, mais mon amour, prenons soin de nos souvenirs. N'oublie pas. Je t'aime, etc. Julien Clerc, Ewigkeit, France Bleu Elsass. 20 bis 10. Zeit aus mir miteinander vom Wort reden mit dich, Daniel Grevner-Werner. Und ich hab Brot schon gekriegt. Jetzt kommen wir bald in die Zeit, wo die Melker bald Kühe holen von der Weide, wo die Weide gewechselt wird, wo gewandert wird. Und dann nehmen wir das Wort Butter. Von wo kommt das Wort Butter her? Vom latinischen Wort Butirum. Und das latinische Wort Butirum, das kommt vom griechischen Wort Butiron. Und das griechische Wort Butiron, das bedeutet Bibeleskäse, das man sagen. Es bedeutet nicht Butter, aber Bibeleskäse. Die Butter ist noch später gemacht worden. Auf jeden Fall, das alte germanische Wort ist Anke, sogar Anke, auch im Germanischen. Und das Wort Butter hat noch später das Wort Anke ersetzt. Wir haben so Österreich, viel Österreich mit dem Wort Butter. Wir sagen zum Beispiel, es ist alles in Butter. Es ist alles in Butter. Wortwörtlich, tout est dans le beurre. Aber man sagt au Französisch, tout baigne.
Hoppla, alles ist im Butter, Daniel, und das alles finden wir wieder auf francebleuelsass.fr. Ich glaube, für was wir noch recht am 10 morgen mit dir, Isabelle, brauchst du kein Butter, gell? Enfin, wir können dazu essen, warum nicht? Butter? Ja, wir können dazu nehmen. Butterbrot und Konfitüre. Butterbrot und Konfitüre, ja. Wir machen noch auch Konfitüre. Wieder mit dem Fabrice Kränker von der Konfitüre du Clément. Aber es sind ja momentan um Konfitüre morgen, welche morgen ihr, mit welchem Obst, das alles können uns verraten um 0388 25 12 morgen ich gerne Konfitüre, Isabelle. Ich habe schon mal einmal gemacht und es ist mir geraten. Hast du nicht zuckerkrank wäre, es wird schon. Nein. Aber da machen wir Konfitüre miteinander nach der Szene auf France Bleu Elsass. Dann in ein paar Minuten reden wir vom Hanauer Abend, das ist in Kiel und wir werden alles erfahren. In ein paar Minuten kommen mit. Aber du singt eben wieder auch keine Isabelle. Ah ja? Ich nenne sie persönlich Europameidel. Ah ja. Ich weiß nicht, warum ich sie mal. Europa heißt es Meidele, sich kommen über Nacht. Europa heißt es Meidele, setz niemes aufs Gewort. Doch es hat ein schöner Paraply, wenn die Sonne am Himmel steht, macht jetzt im gern Gili Gili und ist es sich begehrt. Europa heißt es Engele, wo auf die Fleele wort. Europa heißt es Engele, set schied ein langer Bord. Sie hat mit Crepe und Kirsch gemischt und die verdaut's nicht gut. Mit Riesling sie ne Durst gelöscht, verpfuscht han sie die Brut. His Majesty's Parat Ochsenbeef Hans nicht gerne gesehen. His Majesty's Parat Ochsenbeef seh nicht für so blähen. Bei jeder Wohnung Grün und Mies macht Albion ihm eine lange Nase. Das ist mein Lord, kein Art und Wies. Das Popel steht allein im Gras. Und wenn sie's alle fallen lassen, markieren ins nicht nüs. Es soll uns seine Wohnung lohnen, markien's ins Weißelhüs. Europameidele mit der Isabelle Grüsemeier. Wie nach der Freitag noch dort bei uns zu Hause ab der 10 mit Konfitüre morgen mit dem Fabrice Kränker. Sie ist schon da, France Bleu Elsass, 3/4. France Bleu Elsass. Und um die Zeit jeder da haben wir einen Gast im Studio, wie ihr auch sehen auf francebleuelsass.fr. Und heute treffen wir den Gerd Birsner. Bonjour Gerd. Bonjour alle. Wie geht's? Ah, mir geht's prima. Ihr seid von der anderen Seite vom Rhein rübergekommen. Genau. Treuen ihr noch? Was, ob man was? Treuen ihr noch zu uns kommen? Ja, natürlich. Mit dem Traum wir haben jetzt sogar ganz das Rennen gut, inzwischen, aber ich bin nicht mal mit dem Auto gefahren, weil es doch ein bisschen kompliziert war ist da mit dem Tram 5-mal umsteigen und ich habe nicht genau gewusst, wo wir sind. Deswegen habe ich gedacht, heute mal komme ich mit dem Wort hier noch einmal. Gott sei und wenn Dank. ich das nächste Mal eingeladen werde, dann komme ich mit dem Tram. Voilà, ich werde uns erzählen, wie das gut rumgegangen ist. Ich bin da und ihr nehmt uns noch recht ein bisschen später mit auf Kehl, denn du organisieren einen speziellen Ofen. Genau. Wie sind denn ihr auf Kehl gekommen? Also auf Kehl gekommen bin ich, indem ich meinen Schätzel posiert habe, weil die ist nämlich aus Kehl, die hat dort einen Schlappenladen in der Fußgängerzone und ich selber, ich wohne in Dierschen. Und in Dierschen wohne ich auch erst seit 1988, also auch schon eine nämlich ich beim SDR in Stuttgart geschafft habe und weil ich ein Badener bin und mir die Schwobe, genauso wie die Elsässer, auch nicht so gut Lieder kennen, habe ich halt wieder Heimwelle aufs Badische. Man kann uns aber ganz gut verstehen auf alle zwei Seiten vom Rhein. Ah, jo, auf
France Bleu Elsass und ihr werdet uns ein bisschen sagen, was ihr im Leben gemacht habt, denn wir kennen euch nicht alle und für alle, die euch nicht kennen, ihr werdet euch ein bisschen vorstellen und uns hauptsächlich auch von dem haben euer Oven schon einmal warum haben euer Oven in Kiel, das verrate ich in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass, aber zuerst machen wir, es wird auch Stimmung sein an dem Oven, gell? Ja, natürlich wird Stimmung sein. Das haben wir auch mit dem Jodler Robby. France Bleu Elsass. Im BZ spielt jetzt Musik. Hey, hey, Barbariba. Uns Bär, die schmeckt ganz süffig. Hey, hey, Barbariba. Der Bär, der tanzt ganz lustig. Hey, hey, Barbariba. Und Gast sind einfach durstig. Ja, ja, das Bär, das läuft in Kader. Hey, hey, Barbariba. Verschluckst nicht, kommen wir dran. Hey, hey, Barbariba. Im Bär, da gibt's kein Sorge. Hey, hey, Barbariba. Und danke nicht an morgen. Blöder wie der Süffer kann. Da wird seine Frau ganz froh. Dann die macht's ja gerade so. Wir sind nicht da hoch. Die Mädchen singen jetzt wieder. Hey, hey, Barbarina. Die legen sich die Schnitter. Hey, hey, Barbarina. Und ich stell da ganz schmüse. Hey, hey, Barbarina. Da hinten und ein Drüsse. Die Mädchen rufen der Böhre. Hey, hey, Barbarina. Die Bühre hacken die Röhre. Hey, hey, Barbarina. Und ich fang an zu singen. Hey, hey, Barbarina. Aber wer kann das jetzt trinken? Blöder wie der Süffer kann. Da wird seine Frau ganz froh. Dann die macht's ja gerade so. Wir sind nicht da hoch. Im BZ spielt jetzt Musik. Hey, hey, Barbariba. Uns Bär, die schmeckt ganz süffig. Hey, hey, Barbariba. Da wird der Tanz ganz lustig. Hey, hey, Barbariba. Und Geist sind einfach durstig. Ja, ja, das Bär, das läuft im Kader. Hey, hey, Barbariba. Verschluckst die, kommen da dran. Hey, hey, Barbariba. Im Bär, da gibt's kein Sorge. Hey, hey, Barbariba. Drum danke nicht an morgen. Blöder wie der Süffer kann. Da wird seine Frau ganz froh. Dann die macht's ja gerade so. Wir sind nicht oho. Süffer kann. Da wird seine Frau ganz froh. Dann die macht's ja gerade so. Wir sind nicht da hoch. Hey, hey, Barbariva mit dem Jodler Robby auf France Bleu Elsass am 10 bis 10. Da wie gut die Stimmung die Sonne abbringt. Sie ist da, sie versteckelt sich manchmal ein bisschen, aber man hofft, dass es so schön wird an dem Wochenende. Für den Hönner oben, man wird erst davon reden mit unserem Gast, wie du im Studio ist, Gern Birster. Ihr seid also da, ihr seid in Kiel, aber kommen noch viel ins Elsass? Ja, natürlich kommen wir viel ins Elsass. Vor allen Dingen, jetzt, seit ich den Hanau over gemacht habe, da habe ich jetzt natürlich das elsässische Hanauer Land entdeckt. Ne? Wimmenau, Buxwiller und Ingwiller und all die schönen Dörfler da. Und da hätte mir so gut gefallen, dass ich da natürlich jetzt des Öfteren drüber bin. Ne? Und vor allen Dingen, ich nehme immer Lied mit, wenn wir Besuch bekommen. Meine Frau, die ist mit Spanien ganz gut behaftet. Und wenn die Spanier kommen, dann tue ich die immer was schick ins Elsass. Und natürlich auch bei uns. Ne? Wir haben ja auch schöne Viertel vom Badischen. Und wir sind alles mehr mit Deutschland auch verbunden, mit dem Drum jetzt. France Bleu Elsass sowieso, auf alle zwei Seiten vom Rhein, grenzüberschrittlich. Und da wollen wir auch wissen, was ihr am liebsten habt im Elsass.
Was mir am liebsten haben im Elsass, die schönen Mädchen, der gute Win. So viel Gutes auch. Es ist alles gut. Nein, vor allen Dingen, also mich hat ein bisschen überrascht, positiv, sehr positiv überrascht, wo ich so in dem elsässischen Hanauer lang gesehen bin, dass man vor allen Dingen auch die Jungen noch Elsässisch babbeln. Nicht? Weil irgendwie habe ich so den Eindruck gehabt, dass Elsass ein Spruch ist, die ausstirbt. Ne? Und das hat mich jetzt wieder ein bisschen so aufgemuntert zu sagen, ne? Dass, als ich da gehört habe, dass Sally Madame aus dem Adler in Wimmenau zum Beispiel, die hat mir erzählt, dass ihr 4-jähriger Sohn und der 11-jährige, dass die noch Elsässisch babbeln. Und da habe ich gedacht, hoppla, das ist eine Freude. Und da kämpfen wir widerst dafür auf France Bleu Elsass. Und ihr habt viel so gemacht am Radio, am Fern. Genau. Was machen wir momentan? Ja, momentan, es ist also so, ich bin in Gengebach, da mache ich das Kulturprogramm im Sommer und im Gengebacher Adventskalender, was so der größte Adventskalender von der ganzen Welt ist. Ne? Da schrieb ich immer das Kindermusical, was da am Oberzunft der Sechse läuft. Und da sind wir dann natürlich immer vor Ort und schauen, ob die Wackes auch rüberkommen zu uns. Ne? und es ist wirklich so, also das Gengebach, das ist schon Jumelage mit Obernai und da ist also schon ganz dick Jumelage und da kommen auch viele Elsässer rüber auf Gengebach. Und was noch auf uns auch kommen auf Kehl, dann da organisieren wir auch noch oben. Wir werden ein bisschen mehr erfahren in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass oder mit France 3 Alsace mit 9h50 le matin mit dem RVH Becher am Rendezvous in nicht 3 Minuten. France Bleu Elsass. Le jour s'est levé sur une étrange idée. Je crois que j'ai rêvé que ce soir je mourrais. Le jour s'est levé, plein de perplexité. Si ce n'était pas un rêve, qu'il faille s'en aller, s'en aller. Comme le jour avançait, en moi je pensais, si ce n'était pas un rêve, j'ai tout à aimer. Quand le jour s'est couché,